Hey, hey! Willkommen in Triester! Es ist zwar Sonntagmorgen am Ende vom Video, aber ich mache ein Intro, weil ich habe Anfangswoche gar kein Intro gemacht. Hey, die Woche ist ein Quantensprung passiert wegen dem jungen Mann da hinten. Wir sind so vorwärts gekommen. Aber das Schönste ist, dass du da bist. Willkommen in Dresden. Fangen wir mal die Woche an. You can do anything you want. When it's good for you and good for everyone. Well, there's no need to wait, just activate. Do what you can with what you've got. You can be Gestern Nachmittag ist Tritu noch abgereist. Auch zwar ausser Plan halb. Letzte Zeit, hey, kommt es mir vor. Aber sie hat Panne, sie wohnt eben vom Boot und ihr Boot hat eine Panne. Und darum hat sie müssen heim auf England. Ja, aber seither sind der Simeo und ich, wir sind am Wasser suchen. Also nein, wir sind Wasserleitungen rundherum, die ich bis jetzt noch nie eingeschaltet habe, sind wir am Einschalten und schauen, was passiert. Und jetzt gehen wir, jetzt, wo wir die Schärfe gemacht haben, machen wir nochmal eine Runde und dann anfangen flicken und installieren. Vor allem auf dem Tanzboden oben. Ja, weil das Wasser, ich habe gemerkt, reflektierend habe ich das ja versagt nicht gerade, aber nicht so gut geschafft mit dem Wasser. Kann man besser machen und das sind wir jetzt dran. Und mit dem Simeo haben eben Oslo sein Hund. Es ist perfekt mit vier Hunden solche Arbeiten, weil so sind die Hunde einfach müde. So, jetzt aber noch fertig, zäunen und dann weiter geht's. Anything you want. Simeo ist so ein Guter. Er weiß ganz genau, ich sage, was wir planen, und er kann schon vorausgehen und einfach machen. Den kannst du einfach brauchen. So gut, einfach so gut. When you is who you is, playing your own part. Well, it's alright to listen to suggestions, but just be who you are. Das Wasser haben wir eingerichtet, die Schöfe sind gemacht. Das heisst, wir können jetzt andere kleine Sachen machen, wie dazu, dass da fertig ist. Und einfach jetzt überall den Haken fertig machen, wo noch fertig machen ist. Da seht ihr, da drauf ist zu. Jetzt fehlen nur noch dementsprechend Türen. Aber jetzt, so, zuerst einmal, schau mal, so heiß ist es. So richtig heiß. Es ist Montagnachmittag. Sind wir jetzt da? Ja, Montagnachmittag. Wir sind jetzt da im Stall. Es ist so 3:45, langsam kommt der Wind, zum Glück. Und Stand der Dinge ist, zusammen machen wir jetzt da die Mauer, wir machen die ganze Ecke fertig. Das ist Stand der Dinge. Ich mache sogar einen Timelapse. Die Pfosten sind bereit, wir machen alles zu, Stufen gegen hinten. Achtung, fertig, los. 'Cause it's gonna be right. It's gonna be right. Put your mind to what you want. Write it down every night. 'Cause it's gonna be right. When the time is right. Well, you can't go wrong when it's right. And you can have anything you want. When you realize the best things ain't things at all. And what you have improves with gratitude. So just love what you've got. Von da sieht man gut, was wir gemacht haben. Wir müssen Pause machen. Wir sind noch nicht fertig, aber es ist so heiß. Aber wir sind schon weit gekommen, trotz der Hitze. Und jetzt müssen wir da rechts graben, um dort zu füllen. Weil dort darf noch gefüllt werden, damit es gestützt ist und da oben flach ist. So, da sind wir jetzt eben am tiefen Graben da. Flache da auffüllen. Also bis zum zweiten Stockwerk und dann ist gut. Ich habe heute Nachmittag Abend gar nicht gefilmt. Aber wir haben es dann auch irgendwann einmal angefangen zu geniessen, weil es nicht mehr heiß war. Und haben es gerade so durchgezogen. Und wie ihr seht, sind wir auf dieser Höhe. Das ist jetzt die Höhe von dem Zimmer. Das ist aber nur ein Raum, der so hoch ist. Weiter hinten wird es tiefer sein. Einfach, ganz einfach aus bestimmten Grund nicht zu viel müssen rausgraben. Ist das jetzt höher? Und ich kann ja auch verschiedene Höhen haben. Das ist alles kein Thema. Es ist immer noch genug hoch für mich zum Stehen. Und gut ist, aber so schön. Schau mal. Und wir haben es gerade noch durchgezogen, weil das Lobo ist gestorben. Das Lobo ist, glaube ich, krank zu uns gekommen. Definitiv ist das Lobo krank und hat es nicht mehr wollen zügeln und ist darum gestorben. Und darum haben wir jetzt gerade aus hygienischen Gründen auch gerade alles ein bisschen ausgeräumt und putzt. Ja, das war ein fleissiger Montag. Und das meiste habe ich ja gar nicht gefilmt. Tut mir also schon noch leid. Schau, Bonnie, ja, wie gefällt's dir? Gefällt's dir? Mir sehr. Ja, und da wird es jetzt eben fertig auch, zum den Hasenhaufen gefestigt. Da mache ich dann aber noch einen schönen Plateau, einen neuen Eingang mache ich dann noch, weil es ja dann viel sicherer ist. Und herrlich. Ja. You can grow anything you want if it feeds your soul. Mehr oder weniger flach. Ich habe mega Freude. Die Wasserleitung ist schon fast drin. Auf einer guten Höhe. Anything beyond. Richtig, richtig gut. Well, you'll have way more if you share it round. So give it everything you've got. And it's gonna be right. It's gonna be right. Wo wir heute Morgen die Hege fertig gemacht haben, haben wir dann noch parat gemacht für weitere Hege. Also sprich, unten durch muss ja auch noch zu sein. Und ja, es ist gerade so viel. Es geht so viel mit dem Simeo. Ich habe mega Freude. Da zum Beispiel ist jetzt auch zu fertig. Der soll nicht mehr hindern. Ah. Put your mind to what you want. Write it down every night. 'Cause it's gonna be right. When the time is right. Well, you can't go wrong when it's right. So, es ist Dienstagmorgen. Der Plan für heute ist jetzt weitermachen. Es ist 6 Uhr am Morgen, weil es noch schön frisch ist. 8 Uhr gibt's zum Morgen, dann gehen wir posten. Und dann gibt's Siesta und dann machen wir am Abend weiter. Aber ja, jetzt machen wir da Schicht weiter. Da fertig graben für die Mauer und dann wird der Raum einmal so richtig schön eingeplant. Also weitergemacht. Gibt's eine Doppelwand, also eine Wand für da innen und eine Wand für dort draussen, damit es ja stabil ist. Ah ja, ich freue mich, ich freue mich. Jetzt sind wir schon dran, die Säcke wieder am Ausräumen. So froh, damit die Esel wieder genug Platz haben, können wir wieder aufräumen. Weil ja, da sind wir schon weiter, da sind wir schon weiter. Und jetzt wird innen durchgebaut. Also braucht es Säcke ganz viel. Also nehmen wir von da. If you stuff a load of cabbage. Cabbage inside of a jar with a little bit of salt and a little bit of spice. Forget about it in the back of the car. Well, a couple weeks later, it tastes real nice. The fermentation age is raging, the latest sensation across the nation. Fact is, it's been around for ages, but the ancient flavors still bring elation. It's funky food, make your food get funky. Funky food, make your food get funky. Funky food, it can be smooth or chunky. Funky food, been eating it since we were monkeys. Wild soda, nice and fizzy, just fruit, whey, water, and bottle it up. Live too long, it might make you dizzy, but a couple of days will make it ready to pop. Get sourdough rising up on the shelf, baking your bread, no breaking your head, no trouble. Get a mother from your brother or make it yourself with flour and water, then wait until it bubbles. Funky food, make your food get funky. Funky food, make your food get funky. Funky food, it can be smooth or chunky. Funky food, been eating it since we were monkeys. Kimchi, kefir, kombucha, kraut. Doesn't take long to figure it all out. Lacto, bacto, accept the facto. Funky food is what it's all about. So, jetzt ist dann bald 8 Uhr, die Sonne ist bald da. Aber wir haben ja schon viel gemacht. Da entsteht ein neuer Raum. Der neue Raum da geht weiter. Da außen, die Aussenmauer ist fertig von der Höhe. Jetzt geht es innen durch weiter. Da natürlich, da geht es auch noch mal weiter. Und ja, es nimmt so richtig schön Formen an. Herrlich, oder? So, es ist 20 ab 4 Uhr. Wir haben einen langen Mittag gemacht. Simeo hat zwar Tomatensauce gemacht, weil heute Abend gibt es Pizza essen. Aber wir arbeiten jetzt am Abend, am Morgen früh und am Abend. Und als Nächstes arbeiten wir jetzt an der hinteren Wand. Wir zum Weiterbauen, weil wir ja natürlich alle Wände miteinander verbinden, damit es stabiler ist. Das heisst, wir müssen jetzt ausgraben. Einfach gegen Kinder. So. Schon lange nicht mehr gefilmt. Schauen wir mal. Jetzt sind, also dass wir einfach zu geredet haben. Raum 1, Raum 2, der ist relativ klein. Raum 3, der ist relativ lang. Drei Räume gibt es. Und eben wichtig ist, um die Wände können bauen, ist, dass hintendurch auch ist, dass alles ineinander drin ist. Und darum so sieht es ein bisschen verzettelt aus, aber das ist halt so. Jetzt machen wir Feierabend. Schauen mal, wie schön! So schön! So richtig, richtig schön. Herrlich! Ich habe so Freude! Wow, ist das geil! Richtig, richtig geil. Es ist jetzt 6:30, also in 2,5 Stunden haben wir so viel gemacht. So viel. 2.5 hours and so much. Wow. Also es ist 7:30. 3,5 Stunden, nicht 2 Stunden. Ja, irgendwie sowas. 2,5, 3,5 Stunden. Aber ja. Ich habe wieder Pizza essen. Ich frage mich, soll ich Calzone machen? Oder soll ich normale machen? Ja, nein. Normal, und wenn es misslingt, kannst du Calzone draus machen. Ja, könnte ich auch. Don't be put off. Also, Simeo sagt, ich soll unbedingt filmen, weil meine Fortschritte sind unglaublich. Das ist meine zweite Pizza. Hey, hey. By the smell, come alive inside and you're living well. Come on, funk that food now represented. Come on and say it like you meant it. Funky food, make your food get funky. Funky food, make your food go funky. Funky food, funky food. Be smooth or junkie. So, das haben wir jetzt schon gemacht, bevor ich die Kamera wieder hatte. Wir haben die Schöf, haben ihr ja gesehen. Und jetzt heute Morgen haben wir da den Ende gemacht, da den Abschluss, da gibt es eine höhere Wand. Auf jeden Fall ist alles ineinander rein und überkreuzt. Genau, seht ihr ja. Und wir sind jetzt so im Fluss und so im Fieber vom Bauen, dass wir das 9 vor Ort machen, eine Banane essen und dafür weniger Pause, aber dafür mehr arbeiten, weil ja, wir wollen einfach. Es macht richtig Spaß. Du siehst Sport laufend. Zudem haben wir bald keinen Säck mehr. Also zum Füllen haben wir noch, aber gefüllte haben wir bald nicht mehr. Und das muss weg, weil jetzt haben wir da zu. Das heisst, da muss aufgehen, damit die Esel rein und raus können und. Herrlich! Funky fool, funky fool. Nochmal zur Erinnerung, zwischen jeder Schicht kommt Stacheldraht. Und wenn die Stacheldrahtrolle fertig ist, so wie jetzt, ist es auch mühsam. Weil, ja, genau. Ich gehe mal helfen. Übrigens, da ist ja schon leer. Nicht mehr viel Säcke. Das sind fast alle gefüllte Säcke sind schon gemacht. Aber ja. Die hinten habe ich noch, die hole ich jetzt füre. Dort hinten. Und ja, das ist jetzt da lange für den Bereich. Hoffentlich. We've been eating this since we were monkeys. Yo, get up and dance. Bubbly up inside. Jeez. Tell 'em you're dreaming. We need more dreamers like you. Tell 'em you're dreaming. Jetzt haben wir den ganzen Gang aufgeräumt. Scheissdreck auf die Seite da, was wir kennen. Und da haben wir eine Ecke mit Stein gefüllt. Wir haben ja ganz viele grosse Steine da gehabt. Das füllen wir mit Stein, damit auch Eidechsli und Co. können im Stall wohnen. Und ja, da der Eingangsbereich. Jetzt kann ich jetzt zurück. Der Eingangsbereich, der muss jetzt Fläche werden und rausgeräumt werden. Wir brauchen aber sowieso noch ganz viel Säcke. Das heisst, auch der Ecke wird noch schön ausgeräumt und der Eingangs... Ja, genau, da kommt noch viel Arbeit vor uns. Aber es muss sein, damit wir noch Säcke haben und damit da alles so richtig schön wird. Noch von einem anderen Winkel, da der Eingang. Da gibt es eine Mauer, die zu ist. Und dann hat man da die drei Räume. Herrlich. Langsam kühlt es ab. Es ist fünf ab fünf. Jetzt haben wir mal den Holunderbaum eingepackt, weil er hat so viel überlebt, er will unbedingt weiterleben. Und man hat schon so viel überlebt, dann wird das ein Schattenspender, wenn er ein bisschen grösser wird. So, da sind wir jetzt eben fortlaufend am Zeug rausnehmen, damit es Fläche und steiler wird und schöner Zugang wird. Und da integriert. Simeo ist fortlaufend am Säck füllen. Ich bin fortlaufend die Säcke am Binden. Und ja, so räumen wir fortlaufend auf und dann eins führt zum anderen. Das heisst, morgen tut wir dann wieder neue Säcke biegen oder so. Auch mal schauen. Dort hinten kommt noch die Decke im Boden für die Enten. Das müssen wir auch noch ausgraben. Das wird alles noch umgeräumt und verschoben. So, aber langsam. Obwohl es erst zwanzig ab sechs ist, bin ich müde. When you see in your mind what can be, then in time you just might make your dreams come true. When I was younger, they told me I was no good, but I was a dreamer. And so Irgendein Tier ist da auf dem Kompostboden gsi und hat vieles zerstört. Jetzt bin ich da ein bisschen am Ernten, was ich kann ernten. Ein paar Kürbis kann ich noch stehen lassen, zum Reifen noch ein bisschen mehr. Aber ja, ist schon ein bisschen schade. Ja. Aber jetzt weiss ich wenigstens, wie es könnte aussehen und sollte aussehen und herrlich. Aber das heisst, bald wird da wieder Kompost losgehen. Aber ist schon gut, das ist schon gut. I knew that I would change up the scene with Aber ich habe so Freude. Es ist so schön mit dem Simeo. Und es ist ein bisschen streng, weil es ist heiß. Und er möchte nonstop arbeiten. Und ich möchte ja das nicht bremsen. Und ja, so wie ich bin, heute halt mithalten. Aber ja, schon gut, schon gut. Schon gut, dafür geht's vorwärts, weißt du? Dafür geht's vorwärts. Mittwochabend, ich mache jetzt Feierabend. Ich glaube, Simeo macht noch ein bisschen weiter. Ich gehe aber schon kochen und Brot machen und so. Aber herrlich, all drei Räume ganz klar Zeichen gestellt. Ja, jetzt muss nur noch Säcke gefüllt werden und Biegen. Und das Dach. Aber der Lorenz kommt wieder am Wochenende, dann, wenn wir zu dritt sind, machen wir weiter mit dem Dach. Stuff I dreaming. The one that came true was making music, and you can make up whatever you wanna do and go dream it too. Gestern Abend hat der Simeo gesagt, er wünsche sich einen Tag ausschlafen. Tipptopp. Ja, ich will ich nicht frei, aber schnell ausschlafen heute. Also heute Donnerstagmorgen. Von super mache ich auch. Ich habe sogar bis um 10 vor 8 geschlafen. Ja. Jetzt bin ich aber schon drinnen gewesen. Ich habe Silikon gekauft. Das WC in Pura Vida, wie der rinnt gerade. Den flicken wir. Ich trage jetzt noch endlich mal den Zaun rauf vom Kriegi. Danke nochmal. Und ja. Der. Wenn ich da oben bin, müssen wir schnell das Wasser abstellen, bis jetzt wieder genug lang gelaufen ist. Und ich glaube, gemütlich heute. Nicht in der Sonne auffahren, weil es ist wieder blau. Einfach nur blau. Die Sonne ist noch nicht da, aber schwitzen tut man schon. Genau. Hey, übrigens, habe ich wollte sagen, ich finde es oh schön und ich bin oh dankbar, dass du immer, ja genau du, immer wieder kommst schauen. Hey, ist unglaublich. Danke vielmals. Schön gibt's dich. Hey. So tell 'em you're dreaming. Kann mir jemand erklären, wie die Wasserköpfe, die Wassersprinkler funktionieren? Ich bringe es nicht zum Drehen. Die tun einfach in eine Richtung und fertig. Und ich habe es noch nicht ganz verstanden, wie das funktioniert. Danke vielmals! We need more dreamers like you. Nachdem wir jetzt das Wasser gemacht haben und ich im Tal bin, machen wir etwas anderes, mehr im Schatten. Wir nehmen Holz da vom Stall, wo wir mit dem Lorenz auseinandergenommen haben, nehmen wir füre zu der Bar und bauen dort eine neue Terrasse. Das ist alles unter einem Baum. Und wir haben echt genug Sonne gehabt die letzten paar Tage. Also arbeiten wir schön unter einem Nussbaum und machen eine neue Terrasse dort. Ja, eine Abwechslung darf auch sein. Muss sein. Besser. Also, wir schleppen jetzt das Führer mit dem Max. Auf. Wir schleppen jetzt das Führer mit dem Max und toi toi toi. Tell 'em you're dreaming, 'cause dreams lead to things that you do when you see in your mind what can be. Then in time you just might make your dreams come true. Wir haben es geschafft. But that's the only half the story. Es ist gar nicht so einfach gewesen. Aber wir haben es geschafft. Jetzt werden die da quergelegt, damit die Terrasse in die Terrasse reinfließt und es eine lange Terrasse gibt. Genau. Natürlich kommt das da auch alles weg. Don't be a naysayer, be a yaysayer. Don't be a doomsdayer, say a dream prayer. Der Pool sieht ganz anders aus. Sind wir endlich wieder mal da. Aber da hinten kann man gleich baden. Ja, schön! Whether it's world peace Also ganz ehrlich, ich musste Pause machen nach dem Wasserfall. Simeon hat gefunden, er will weitermachen, er will weiterhelfen. Gut, also ich da haben wir eben da die Terrasse, wahrscheinlich Käse um. Schauen wir mal, was er gemacht hat, ganz allein. Hey, da ist ausgefüllt, da gibt's. Ja, der Design geht weiter. Ha, so geil, so geil. So ein guter. Ha! So schön. So richtig schön. Ah, man sieht es von da oben gar nicht so lässig auf dem Video, aber wir haben heute Morgen hier unten weitergemacht. Es ist so schön mit Rampenzugang und alles drum und dran. Es ist so herrlich. Or climbing the Himalayas. All kinds of dreams come true. Na, um 9 haben wir die Schäfung geweidet. Jetzt laufe ich mit dem Jake im Tal. Weil der Jake tut ja bis jetzt noch nicht so richtig mithelfen beim Schäfung weiden. So halbe. Aber das Wochenende, also jetzt geht, gehen wir ins Tal, weil er wird abgeholt vom Johann. Und dann geht er mit dem Johann auf die Alp. Und der Jake verbringt die nächsten 3 Wochen. Ja, Jake, die nächsten 3 Wochen gehst du auf die Alp, geh Hirten lernen. Genau. Der Johann eben bräuchte einen zweiten Hund gerade. Und das macht sein Leben einfacher und er würde eben den Drake gerade nehmen und ihn ausbilden. Sophia hat ja gesagt, die ist natürlich mit ihr abgesprochen. Also geht er jetzt 3 Wochen lang auf die Alp. Ha! Ich habe Freude, weil das heisst, wenn er zurückkommt, weiß er schon besser, wenn es überhaupt für ihn möglich ist, zum Hirten, wie das können, wenn er zurückkommt, für den Johann. Der Johann wird es ihm schon können beibringen, wenn es geht. Genau. Ha! So, sind wir gespannt. He? Ein Grund zum Abonnieren, zum Schauen, ob der Drake als Hirtenhund retour kommt. Weil seine Übung. Tja, so gut. Es ist schon fast eben, Simeo ist einfach so gut. Ich bin gerade am Kochen, es gibt Kürbissuppe mit frisch geernteten Kürbis. Herrlich. Und da gibt es eine neue Terrasse, die so schön ist. Jetzt bin ich allein am Arbeiten. Es ist Freitagnachmittag, so 3:15 oder so. Das ist ein herrlicher Sitzplatz da. Schön kühl zum Arbeiten. Monsun findet es auch gerade spannend, was läuft. Und ja, ich bin jetzt am fertig machen, weil der Simeo hat heute Morgen praktisch alles gemacht. Jetzt bin ich so am Auslevellieren, schauen, wo man noch machen muss. Da zum Beispiel. Dort muss man ganz sicher noch. Und ja, so, mit dem Rechen bin ich dran. Ja, ist nicht der richtige, ich weiß, aber es tut auch. Und Metallpfosten. Und Esel, wo alles lacht. Tell 'em you're dreaming, and then tell somebody else. Tell 'em you're dreaming, don't keep your dreams to yourself. So, da wir die Terrasse jetzt mal so weit haben, sind wir am Tor montieren. Das erste Tor haben wir schon montiert. Super, geht's vorwärts. Und ja, jetzt gehen wir zum zweiten und zum dritten und zum vierten und dann sind es sechs gewesen. There's so much in our lives that we need to make right. With our dreams, we can try turning dark Eins into light. da hat's noch. Genau noch eins. Das weiss ich schon, wo sie kommt. Aber heute noch nicht, weil es hat noch keine Pfosten dort. Aber da ist eins. Dort ist eins. Und da ist eins. Und die sind alle montiert und bereit. Ha. Jetzt wird's immer, immer besser. So dream big and aim high, and in time we just might make a whole load of dreams come true. Ja, also das Jahr gibt es ja nicht viel Ernte. Heute Mittag haben wir zwar Kürbissuppe gehabt vom Garten, Aber ja, bis aber nächstes Jahr, bis nächsten Frühling, habe ich das Berieselungssystem fertig. Der Stall ist ja dann fertig und das ist auch abhängig vom Berieselungssystem. Und ja, einfach herrlich. Der Simeo ist in der Zwischenzeit wirklich müde. Ist ein herrlicher Typ. Und ja, er soll zuhören beim Pause machen. Pause machen ist eben sehr, sehr wichtig. Unbedingt wichtig. Aber ja, ich koche dafür immer, das ist gut, ich kann ja jetzt Pause machen. Er ist ein sackstarker. Richtig guter 24-Jähriger. Die Welt braucht mehr solches. So, ich gehe jetzt kochen. Es gibt das allerlei Auflauf. Und ja, der Lorenz ist noch nicht da, hat ja kommentiert, er käme. Aber mal schauen. Ich koche auch für ihn. If you think bigger is Es ist Samstagmorgen, kurz nach der 6. Der Lorenz ist da, wie er geschrieben hat. Ja, der Kommentar von letzter Woche, vom Video von letzter Woche, der Kommentar, kannst du genau schauen, wie der Lorenz sagt, er käme wieder. Er hat gesagt, das mache ich süchtig, da oben sein. Ja, so schön. Jetzt sind wir gerade am Bäumen. Also wir haben schon zwei Bäume gefällt und hintergetragen. Wir sind jetzt am Dach bauen im Stall, im Busmuse. Ja, also das Gerüst dafür. Ja, es wird nicht gerade fertig heute. Aber wir fangen mal an. Then you might wanna think again. Ja, das sind schon vier Querbalken, das kommt schon der fünfte. Das ist Musik am Morgen früh. Und schaut mal. Alle eure Kommentare, die am Lorenz gerichtet worden sind, sind herzlich angenommen worden und haben motiviert, um wieder da zu sein. Er zeigt uns zwar nur den Rücken, aber das ist, weil ich hinter ihm laufe. Und der Daumen. Und der Daumen, aber wie gesagt, am Lorenz laufe ich gerne hinten an. 'Cause if less is more, you can't ignore that small gets 10 out of 10. Did you know the world around us is much more than one big thing? It's a lot of little things joined up together that make me wanna sing. Auf jeden Fall haben wir jetzt noch mehr Holz. Da, Lorenz. Es ist 7:30. Magst du noch? Ja. Aber jetzt gehen wir Kaffee nehmen. Jedes Mal, wenn ich vorbeilaufe, muss ich daran denken, wie schön das es ist. Ah, da kann man einfach durchlaufen jetzt. Ohne Hindernis. Und Trampen drauf. Ah, schau mal, der Lorenz trifft mir da auf dem Lötschberger Südrampe 61. Appreciate the small things, appreciate the small. Appreciate the small So, things. Das ist der Nullpunkt. Da fangen wir mal an. Weil der Dach ist in der Mitte und das gibt uns den maßgebenden Punkt. Und von da aus, eben wie gesagt, starten wir. Das Holz ist eingeschnitten vorne, hat es oben und unten Kerben drin. Kerben, oder heissen die? Nein, Kerben ist eigentlich. Und was ist denn das? Also wenn du es weißt, kannst du es in den Kommentaren schreiben. Gut. The small things, appreciate them all. Es funktioniert. So schön! Schau mal, schon das erste ist festgeknabbelt. Ah! So gut, so gut! Dann bangen wir mal weiter. Well, it's not the size that matters. Voilà. Ja. Bei mir ist Samstagmorgen, etwa so um 9 Uhr. Ich habe schon eingekauft. Jetzt bin ich aber im Pferdestall. Dann machen wir dann auf den Weg rauf. Und ja, es gibt feine Sachen zum Essen. Ich glaube, heute Abend machen wir wieder Pizza. Doesn't matter half a size at all. It gets less and Auf jeden Fall habe ich jetzt Ferien. Ich habe noch ziemlich streng geschafft die letzten Tage. Und ja, jetzt merke ich es auch gerade ein bisschen, so körperlich und geistig ein bisschen ausgelaugt. Jetzt muss ich ein bisschen Energie tanken. Und ja, ich freue mich auf jeden Fall auf die nächsten 2 Wochen, auf meine Ferien. So, mittlerweile ist 9:30. Ich bin zurück vom Einkaufen. Jetzt bin ich schauen, was die Jungs machen. Ich zeige es euch mal. Less till nothing's left, like a set of stacking dolls. From all the tiny little critters. Ja, also wie ihr seht, da stehen ja diverse Pfosten. Sie haben da so Querverbindungen gemacht, dann vorbohren und dann mit dem Metallstift rein. Go! To all the good deeds you have done. They add up to something bigger, and then you get the hole in one. So appreciate the small things, appreciate the small. Just appreciate the small things, Ist das nicht schön? So richtig schön. The small things, appreciate them all. Granules of sand make up the beach. Beetles and ants, there's more than one each. Think of the littlest thing you can fathom. Is it a molecule or an atom or maybe a quark? What the? Appreciate the small things. Appreciate the small. Yeah, just appreciate the small things. Appreciate them all. You don't need $1 billion and a Lamborghini or 20 million followers in bikinis. Appreciate the small things, the small things. Appreciate the small. Das ist schlau, der Frankie kann so Tränke trinken. Hast du das von der Hase abgeschaut? Wow, Frankie! Bist du denn ein Schlauer? Ja, also der Frankie wohnt ja momentan mit der Hase zusammen. Und er hat zwar sein eigenes Wasser, er hat seinen Hühnerwassertopf, aber er hat von der Hase gesehen, wie die von ihrem Dings Wasserspender trinken. So schlau, der Frankie. Sometimes this crazy world gets carried away, but deep down I feel it's gonna all be okay. Can't say where we're going or what's up ahead, but we can wonder about the future or just make it up instead. Here's something made up, it's powerful stuff, and it needs a fun word, so let's call it fluff. Es windet gerade, aber vor dem Mittag ohne Telefon haben wir da einen Pfosten aufgestellt. Da haben wir überall zugemacht. Seht ihr? Ja, es sieht so gut aus von da oben. Und jetzt gehen wir weitermachen mit 5 Messer. Haben wir so ausgelegt, wie wir es wollen. Jetzt machen wir das. Mit der Hand. So schön, so schön. Oh nein, ich komme nicht mehr raus. Doch. Und dort auch. It's not mine to keep, but it needs Ich sage to get euch, out. ich habe so ein Glück. Wie die Vision langsam zur Realität wird. Und heute ist auch der erste Tag, es ist nämlich ja Samstag und es ist der erste Tag von der Premier League. Manchester United spielt gegen Arsenal. Das heisst, es ist auch wieder der erste Tag voller Hoffnung. Vielleicht wird es die Saison, wo die 21 kommt. Ha! If you know, you know. Aber jetzt bin ich froh und dankbar, weil es geht weiter mit Stall bauen. And if you got it, go get it and share it around. Give love, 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 love to everyone. Have love, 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 and make everything out of love, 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 love. 'Cause there's always enough love, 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 love. That's the stuff. Sometimes I see that fluff on faces in the crowd. Young or old, it doesn't matter. It's just there hanging out. I see it in Mum, I see it in Dad, I see it in my friends, and I am so glad we have love, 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 love for everyone. So bald kommt es regnen. Wir wollen noch Pizza essen, bevor es regnet. Aber wir sind eh so weit. Haben wir alle Stämme gebraucht und alles gebraucht, was wir haben wollen. Aber schaut mal, wie herrlich. Wir sind sogar da auf der rechten Seite schon dran. Es ist einfach nur klar da. Und einfach nur wunderschön. Einfach nur herrlich. Schaut mal. Ist das nicht wunderbar? Und da ist eben der Heulager, schon mal das Dach vorbauen fast. Noch nicht fertig, natürlich, aber herrlich. So schön! Love, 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 and make everything out of love, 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 love. 'Cause there's always enough love, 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 love. That's the stuff. Ein riesen Quantensprung. Thank you, Simeo. Thank you, Lorenz. Danke. Herrlich. Samstagabend, wir haben den Regen getrotzt. Wir haben es durchgestanden, wir haben es zwischendurch abdecken müssen, aber die Pizza ist drin. Yes! Hey, warte schnell, während die Pizza am Kochen ist, zeige ich euch schnell, wie es von oben aussieht. Der Stall. Lately, Ist I've das come to nicht herrlich? Realize that love is all around us, inside and outside, and I'm glad that it found us. So. The more that we share it, the more that there'll be, and it's time to set all this fluff free. So fluff into the sky, fluff into the land. Unsere Regenkonstruktion. Jetzt gerade regnet es nicht. Zum Glück, es hat aufgehört, vielleicht ist das jetzt alles gewesen. Aber wir müssen hier im Schermen essen. Ein guter zusammen. And I fluff all over you, and I hope you understand. The thing about fluff is it never ever ends. So fluff with me now and fluff on all your friends. So, es ist Sonntagmorgen am 9 Uhr. Und ich bin schon nudelfertig. Gestern Abend sind ein Teil von der Schäfe ausgebüxt beim Gewitter. Joanna hat sich im Haag verfangen, dann haben die anderen können raus. Wir haben aber gestern Abend nicht mehr alle reingebracht, darum haben wir sie über Nacht draussen gelassen. Heute Morgen haben wir neu gezäunt. Ich wollte noch das Trimmern, mein Trimmer ist aber kaputt. Ja, und dann habe ich mein Handy verloren. Also jetzt habe ich es wieder. Nach langem Suchen. Also, tue ich jetzt die Woche abschließen, weil ich bin nudelfertig. Es ist so viel gegangen. Love, love, love. Ein riesen Quantensprung haben wir gemacht. Und ich habe dazu gelernt und ich habe. Ah, es ist so gut gewesen. Und nicht nur, dass ich mich beim Simeo bedanke für die neue Terrasse und alles, was er geleistet hat die Woche. Hey, Hammer. Merci beaucoup, Simeo. Sonst danke ich auch dir fürs Kommentieren, fürs Liken, fürs Abonnieren, fürs Weiterverzählen. Hey, schön geht's dir. Und schön kommst du immer wieder in die Resthofen. Es hilft unglaublich fest, eine riesige Motivation ist es. Und darum sage ich jetzt Tschüss, ciao, wieder schauen. Ich gehe meine Videos aufs Computer rauf tun, damit nichts mehr dazwischen kann kommen. Und ja, viel Spaß und eine gute Woche wünsche ich dir. Bis es wieder heisst, willkommen in Dresden. Schön bist du da. Hey, aber vor allem, schön gibt's dich. Du machst die Welt zu einem besseren Ort. Danke. Everyone have love, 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 and make everything out of love, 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 love. 'Cause there's always enough love, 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 love. That's the stuff. This love. Fluff, fluffity fluff.